Servus, liebe Leute. Ich bin heute wieder unterwegs in der Natur. Weil heute ist schönes Wetter und ich habe Pollenallergie. Und im Wald habe ich keine Pollenallergie, weil da wächst das Gras wohl irgendwie nicht so, wie es soll. Heute nehme ich euch mit auf die Tour. Yoshi sucht schon das nächste. Oh Gott, dieses Schlepplein ist furchtbar. Ich komme manchmal mit der gar nicht zurecht. Aber ja. Er ist nicht groß, aber er ist schön. Er ist schön. Er ist schön. Er ist wirklich schön. Und der Hund kommt raus, kann sich dann dort abkühlen. Ich finde es einfach schön. Jetzt sind wir an der Abzweigung gleich angekommen, wo es zu unserem Wasserfall hochgeht. Er ist nicht groß, aber er ist schön. Ja, ist schön. Muss einfach schön sein. Ja. Genau. Da sind wir.
Oh, Eichhörnchen. Wer hat's gesehen? Schreibt's in die Kommentare. Versteckt den nicht. Habt ihr schon gesehen? So. Wir haben es geschafft. Wir sind da. Und was macht mein Hund mit? Abkühlen. Das ist toll, ha? Entspannung pur. Ich sag's euch, Leute. Und wenn ihr euch fragt, ob man das Wasser saufen kann, natürlich! Ah, es ist rein! Klares Trinkwasser! Der musste sein. Ja. Und kann man runter gucken. Einfach da hinten runter, so und dann hier lang und dann da unten. Und dann ist man da unten. Jo. Rüber. So, jetzt sind wir wieder zurück und jetzt gibt es wieder zum Aufstieg. Ja, es geht weiter hoch. Und ja, geht zurück zum Auto.
Also so, ihr Lieben, wir sind jetzt im Auto und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ihr mehr sehen möchtet von sowas, dann einfach liken, Abo drücken, Glocke markieren und so weiter. Ne? Und geht mehr raus in die Natur. Schön unter Hose. Solange wir noch eine haben. Also Yoshi, sagt Tschüss. Tschüss. Ne? Tschüss. Ne?